einem neuen Video. Heute werde ich ein Video machen mit Lana. Yay! Also wir haben uns Nahrungsmittel vom Coop und vom Migros. Und wir werden das jetzt holen. Wir werden es nachher mit dem Velo zum Coop Migros fahren. Und wir nehmen euch mit, dass ihr auch wisst, was wir alles nehmen. Und dann werden wir unten am Esstisch das alles drehen und dann, jo, let's go. Also wir haben jetzt die da. Hä? Ja, und jetzt kommen wir. Also wir haben jetzt nur das da. Und wie gesagt, das haben wir jetzt geholt und jetzt geht's weiter. Let's go. Also wir haben jetzt die da genommen. Und ja, die kommt jetzt auch rein. Let's go. Also wir gehen jetzt über und dann zum Migros. Ins Migros, wo gerade dann ist, und dann sehen wir uns später. 3 Stunden später. Also wir haben jetzt Chips gekauft. Dann haben wir die Farmer gekauft, das hat keine andere gehabt. Also mit dem, wie sagen wir das? Der Mischung, die wir schon haben. Dann haben wir hier noch das Sprite. Dann haben wir Jockey. Dann sehen wir sich daheim. Ja, wir sind jetzt hier zurück. Kann man den Fake nirgends aufkleben, nicht wundern, warum jetzt das so. Ja, wir werden jetzt Sachen probieren. Wir können zuerst auch mit der Farmer. Also wir haben hier Farmer und wir haben aber halt schon angefangen gehabt. Da haben wir so ungefähr ähnliche probiert zu suchen, wo halt auch... Sind eigentlich fast die gleichen, also mit der gleichen Füllung. Also. Wo halt Erdbeeren und Äpfel haben. Wir machen je eine und dann tun wir es einfach halbieren. Wirklich? Und jetzt kommt. Also wir haben jetzt einmal den hier, kann ich schon auf ups. Und der ist halt viel grösser als der. Und da... Das ist so eine Verarschung. Es heisst ja Junior drauf. Weil es von der anderen keine Nein. hat. Und so ist die Verpackung und es ist genau so viel drin. Wahrscheinlich so. Also da fängt es erst an. Ja, egal, wir essen jetzt dann. Und wie benötige ich von dieser Country? Also 6 ist bei uns das Beste und 1 ist bei uns das Schlechteste und in Deutschland ist genau umgekehrt darum. Also ich finde, Farmer ist Farmer sag ich 5,5. Ich sage 5. 5,75. 5,75 und fast ein 6. Ja, und das ist ein 6. Ich finde die so unglaublich lecker. Farmer? Ja. Die da? Ja. Und die da nicht? Doch, auch. Die sind aber ich schlechter. finde die besser. Okay. Und denen gebe ich 5,5. Und So. denen? Hm? Und denen? Ja, ich sage 5. Ah. Also wir haben einmal hier Sprite. Hier auch einmal Zitron. Sieht fast gleich aus. Sprite. Ich muss schon so viel machen. Ah! Au, das macht weh. Ich glaube, ich mache beide auf. Ich nehme nicht so ganz langsam. So ganz vorsichtig. Also, wie man hier gesehen hat, hat er mehr Sprudel drin. Alter, wie viel Sprudel hat er drin? Das ist sehr viel. Wir machen zuerst vom Mikro. Ja. Ui. Ich glaube, du warst so gerade so unfähig für das. Und ich gebe dies da rein. Also, dann machen wir nochmal zu. Ich finde, das ist die so, das vom Coop. Das hat einfach nicht so einen richtigen Geschmack. Das hat mehr, das schmeckt ein bisschen mehr nach Sprite. Nein, ich finde das da. Ich gebe dem hier 5,5 und dann gebe ich aber wieder 5. Oh nein, 4,5. Ich gebe dem, ich finde Sprite eh nicht immer so gut, eigentlich. Das finde ich jetzt wirklich besser. Das schmeckt viel mehr nach Sprite. Ich glaube, dem gebe ich 5 und dann gebe ich 4,75. Also. Dann haben wir mit der Süße angefangen, jetzt haben wir mit der Salzige. Finde ich wieder Coop besser. Mhm, da finde ich jetzt auch Coop besser. Ich finde, die sind viel mehr gesalzener. Und auch einfach, respektive einfach bewürzter. Ich kann Deutsch, aber ja. Die haben einfach eher das schärfere Gewürz. Und die haben eher das mildere Gewürz, aber da schmeckt mir auch, dass Paprika dran ist. Also, Ja. Es ist jetzt nicht so, dass mir nicht schmeckt, das Paprika. Und jetzt habe ich eigentlich mehr Lust auf Chips als irgendwie jetzt auf Schoki. Schoki. Die finde ich schlaffe 5 und die finde ich halt 5,75. Es ist beides Schoki mit Milch. Schau, Beeren ist verpackt. No. Bei mir kommt gerade normale Schoki. Aber für mich auch gut. Ach, nee, das ist gut. Ich will auch gerne ein Stück. Holen. Ich finde Coop besser, weil es schmeckt nicht so, wie soll ich sagen, so. Kann, es schmeckt so komisch. Es schmeckt eher so. Nein, das schmeckt nicht so fest milchig wie das. Und es hat weniger Milch, finde ich. Ich gebe dem 5,75. Der gebe ich 5. Weil ich finde sie Ich nicht gebe so der 5 und der gebe ich auch 5,5, weil 5 Schoki finde ich eigentlich gut, aber die finde ich, beide finde ich jetzt nicht gerade der Hammer. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen und ich hoffe, euch hat es auch interessiert, was wir hier ausprobiert haben. Und ja, wenn ihr wieder gerne so ein Video wollt, dann gerne Daumen nach oben. Folgt uns auf den sozialen Medien, die werden hier eingeblendet. Und ja, ich find's spannend, so etwas anzuschauen. Auf jeden Fall sehen wir uns beim nächsten Video. Wie gesagt, wenn ihr wieder mal so ein Video wollt, gerne Daumen nach oben. Schreibt immer wieder Videoideen in den Kommentaren und dann bis zum nächsten Video. Ciao! Ciao!